Aus Ipswich im Osten Englands über die Nordsee auf die Elbe. Die Oyster 575 ist mit rund 18 Metern die größte Segeljacht der Hanseboot. Mit ihrer Ausstattung gehört sie auch zu den exklusivsten. Mit rund 2 Millionen Euro eher nichts für den Einsteiger. Anders die Variante 37, Listenpreis 89.131 Euro. Sie feiert Weltpremiere auf der 54. Hanseboot. Und es kommt hier auf die Messe morgen unter den Hammer für 77.777 Euro. Nagelneues Schiff in 37 Fuß Länge. Das ist gut 20.000, 25.000 Euro günstiger als das nächstgünstigste am Markt. Neue Käuferschichten sollen der Branche den Aufschwung bescheren. Mit attraktiven Preisen locken die einen. Die anderen setzen auf den traditionellen, hochwertigen Bootsbau. Für sein aktuelles Konjunkturbarometer befragte der Deutsche Boots- und Schiffbauerverband 180 Unternehmen. 30% erwarten eigentlich bessere Geschäfte. Die Mehrheit erwartet immerhin auf jeden Fall gleichbleibende Geschäfte. Und nur ein ganz geringer Anteil geht davon aus, dass es möglicherweise auch schlechter sein könnte. Aber insofern kann man sagen, die durchschnittliche Stimmung ist also eher positiv. Verhalten positiv, wenn man so schön sagt. Deutschland-Premiere feiert die Hanse 505. Mit 15,40 Metern ist sie die längste Segeljacht in den Messehallen. Auch Bavaria Yachtbau präsentiert eine Weltneuheit, die Bavaria Sport 39 HT Highline. Partnerland der Hanseboot in diesem Jahr ist Estland. Wir haben eine starke Schiffbauindustrie, traditionell in Estland. Einige estnische Firmen beteiligen sich seit vielen Jahren bei der Hanseboot. Und daraus ist dann über die Verbindung zu der Botschaft, zum Wirtschaftsministerium, dann die Partnerland-Idee erwachsen. Und das haben wir in den letzten 12 Monaten sehr intensiv bearbeitet und umgesetzt. Rund 600 Aussteller aus 18 Ländern zeigen ab dem 26. Oktober auf der Hanseboot alles, was Wassersportler begeistert. Kostenlose Eintrittskarten gibt es in der Nacht von Freitag auf Samstag. 3.500 Varianta 37 Modelle verteilt Hanseyachts in Hamburger Gewässern. Die Boote schwimmen unter anderem im Brunnen an der Mönckebergstraße, am Rathaus und im Park Planten und Blumen.